Wissen Sie, wir reden heute über die Krise der Männlichkeit, aber schauen wir uns mal die harten Fakten an von 1450. Ein burgundischer Wams hatte bis zu 5 Lagen Stoff und eine Polsterung aus Pferdehaar. Gewicht knapp 4 Kilo. Nur am Oberkörper. Und das alles für eine Taille von 60 Zentimetern. 60 Zentimeter! Schauen Sie doch mal bei sich selbst nach, na? Da ist bei den meisten schon nach dem Frühstück das Limit erreicht, oder? Hören wir uns einmal ein Telefongespräch an zu dieser Zeit. Es ist der 18. November 1450 in Burgund auf dem Hof. Das Telefon läutet. Ja. Wer? Ah, Schneidermeister Zwirn, wie geht's? Hä? Ja, ich höre Sie. Was? Was sagen Sie? Die Nesteln. Die sind zu kurz. Ah, hat der Graf heute schon gefrühstückt? Was? Ein ganzes Huhn. Und jetzt geht der Wams nicht zu. Ja, was soll ich denn da machen? Sagen Sie dem Piefke, er soll sich mit dem Fuß am Podest abstützen, ja. Ja, genau. Und dann ziehen. Mit dem ganzen Gewicht. Was? Er läuft schon blau an. Ja, das gehört so. Das ist der burgundische Teint. Ziehen Sie einfach weiter. Sehen Sie, das ist echte Hingabe. Wenn die Naht nicht platzt, war es nicht elegant genug. Wir haben das mal musikalisch seziert. Barockpop für den Hochmut und ein Jazzrhythmus für den Moment, in dem die Lunge kapituliert. Hier ist Ziehfest Piefke. Bum, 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 bididin, Zieh fest, Piefke, das Tuch muss spannen. Wir jagen die Luft aus dem Grafen von dannen. Oh, drei Lagen Wolle auf die Brust für den Schein. Der Bauch muss weg, er muss flach wie ein Brett sein. Godefroy, atmen ist heut nicht im Preis. Wer glänzen will, zahlt mit Blut und mit Schweiß. Ah, Meister, ich seh schon die Engel im Licht. Ist das Wams nicht ein bisschen zu dicht? Oben hui und unten eng. Zieh an der Schnur, bis die Naht fast sprengt. Eine Gänsebrust aus Samt und Seide. Godefroy ist heute die Augenweide. Ein Held aus Polster, ein Riese aus Stoff. Doch wehe, er lacht, dann gibt's den Krawall. Oben hui und unten eng. Zieh an der Schnur, bis die Naht fast sprengt. Eine Gänsebrust aus Samt und Seide. Godefroy ist heute die Augenweide. Ein Held aus Polster, ein Riese aus Stoff. Doch wehe, er lacht, dann gibt's den Krawall. Hoppla, Piefke, hol das grobe Garn. Der Graf hat gerade an ein Schnitzel gedacht. Oben hui und unten eng. Zieh an der Schnur, bis die Naht fast sprengt. Eine Gänsebrust aus Samt und Seide. Godefroy ist heute die Augenweide. Ein Held aus Polster, eine Riese aus Stoff. Doch wehe, er lacht, dann gibt's den Krawall. Hoppla, Piefke, hol das grobe Garn. Der Graf hat gerade an ein